Pass auf. Ich wollt eigentlich noch. Irgendwas wollt ich noch ändern. Säulen. Und zwar meine Obsidian-Säulen. Da schau hin. Die sind so wickert. Aber mittlerweile gibt's ja runde Säulen. Pass auf. Obsidian haben wir sogar dabei. Peakstone Slabs. Schießpulver. Pass auf, Säulen wollt ich. Mach ich mal. Ja, mach mal so viel. Dauert grad ein bissel. Dabei könnt ich da hinten was ändern. Und zwar reiß ich da die Leiter weg. Die stört mich nämlich. Die tun mer da einer. Das ist mir nicht gescheiter. Denn wenn mich nicht täuscht, ist da oben der Turm, oder? Mit dem Durchgang. Geht das? Wo geht denn da hin? Ach so, da uff. Geht das? Da geht genau da oben. Pass auf, dann kann ich den Krampf da wegreißen. Ja, da hinten brennen's. Voller Freude. Nein, oben möcht ich. Da müsste man aber zubauen, gell? Frau Doktor Leiter, her damit. Oh, warte mal. Das müsste man fast ein bissel anpassen, gell? So, seht das. Meine Fackel. Au, da unten. Da ist geschickter. Warte mal. Was haben wir da für einen Boden gehabt? Da haben wir Ziegel. Was haben wir da erinnert? Ein Holzboden. Ja, schau mal die so, hä? Und der Zaun. Ja, da happert's auch noch, gell? Scheiße. Das sind aber grad noch die Feinheiten, genau wie da drüben. Und dann sind wir da rum. Seht das? Mal nicht besser, oder? Nein, warte mal. Wird das? So, wie schaut aus? Oh, da fehlt natürlich was. Okay, Leit. Ja, ich würd eigentlich meine Säulen ändern gehen. Was sucht dann do? Fenster, gell? Ja gut, passt schon. Nein, oben bitte. So, bist du deppert? Ja, der Arsch ist dick, gell? Aber eindeutig. Sehr fix. Pass auf. Oh. Ja, da ist der Hohlmann. Nimm die Bredel her. Ja, da könnte man noch ein Bier bauen, oder? Würd ich sagen. Der Goaßbock aus dem Weg, muss ins Bett. Okay, Leit, wie schaut denn aus mit den Säulen? Ja, pass auf, wie machen wir das? Jetzt, wenn ich den da weg tu, ha? Was sagt denn dann? Den da mal her. Kommt da alles durch, gell? Scheiße. Wie schaut das aus? Beschissen, gell? Hinten und vorn beschissen, das heißt, das tun wir weckert. Bleibt eckert. Geht das besser? Nicht gut, oder? Mann, ich muss ja so bleiben. Sehr fix. Der Spion nimmt mich aus. Dann machen wir da jetzt. Den machen wir rund. Scheiße, die müssen ecker bleiben. Der schlaft. Der wahnsinnig geworden. Der ist rund. Ja, das muss passen. Mehr Money geht nicht. Der schlaft im Steh schon. So, wie schaut das aus? Im Grunde der gleiche Schlamassel, oder? Du, ja, eine Invasion. Überrennen sie mich. Nein. Do hi. Scheiße. Und da hinten, wart einmal. Haben wir da hinten zugemacht? Natürlich nicht. Ja, und da könnte man auch wiederum die Säulen auch beleuchten, gell, von unten. Mit meinen weltberühmten Bodenleuchten. Das sind zwei, die bescheuert. Da müssen die jetzt. Ja, zwei Säulen nicht durch. Scheiße. Kann das sein? Wobei, es kann schon sein, oder? Man, da hinten sieht das nicht. Weil der Berg da ist. Ja, ich glaub, den Berg reiß ich bald ab da hinten. Ja, den lassen wir etwa so. Pass auf, und der Stor, kriegt das. Die könnte man allerdings, ja, komplett blau könnte man's auch machen, gell? Wir haben nur aus Obsidian gebaut. Pass auf, jetzt wenn ich das, haben wir doch dabei. Ein Stein doch, scheiße. Könnte man alles abschrägen, gell? Dann schaut das so wickert aus. Steindach, ich komme. Moment, wo sind wir? Ja, und es regnet immer noch, gell? Heut haben wir grad beschissenes Wetter da drin. Ja, du sag einmal, wie schaut's denn aus mit den Melonen, hä? Die müssen normalerweise fertig sein. Schaut aus nach Melonenacker. Geil, schön. Da könnte man noch ein bisschen anbauen, gell? Nein, da möcht ich her. Melonen schreddern. Dabei kann ich nämlich ja da holen. Pass auf, bei Dach und Treppen. Stone Roof. 10 Stück. Ja, das man ich lang nik. Ja, wart mal, die Stroh do. Mein Steindach. Wie mach ich das? Ja, wart mal. Mal craften. 96. Langt schon, oder? 106. Muss langen. Wart mal. Mein tierisches Leder. Steine haben wir, oder? Ich würd sagen, wenn wir die Säule ein bissel abschrägen. Macht ein bissel mehr her.